Stellen Sie sich ein Wesen vor, das auf Wasser laufen kann, buchstäblich. Die Basiliskenechse sprintet über flüssige Oberflächen, wobei ihre speziell angepassten Füße bei jedem blitzschnellen Schritt Lufttaschen erzeugen. Heimisch in den Regenwäldern Mittelamerikas kann diese Jesus-Christus-Echse mit einer Geschwindigkeit von 1,5 Metern pro Sekunde über Bäche rennen und entkommt so mit unglaublicher Geschwindigkeit ihren Fressfeinden. Wenn sie bedroht wird, lässt sie sich von Ästen fallen und verwandelt sich in ein lebendes Tragflügelboot. Haut und weit gespreizte Zehen ermöglichen eine unmögliche Bewegung über der Wasseroberfläche.